Zahnmedizin, da wird sehr viel präventiv gearbeitet. Ja, das ist aber sehr oberflächlich betrachtet. Auch in der Zahnmedizin haben wir es mit der Reparaturmedizin zu tun. Denn wirkliche Vorsorge beinhaltet ja eine Knochendichtemessung, um zum Beispiel stille Entzündung rauszufinden. Um Zahnhärte zu bestimmen, brauchen wir eine 3D-Röntgenaufnahme. Wir können die Zahnfleischtaschen jedes Mal messen. Wir können die Funktion überprüfen. Aber all diese Dinge werden nicht von der Krankenkasse bezahlt. Selbst die professionelle Zahnreinigung darf jeder Patient aus eigener Tasche bezahlen, außer er ist noch zusätzlich privat versichert. Also ganz so einfach ist es in der Zahnmedizin auch nicht. Welche Erfahrungen hast du bislang gemacht?